Die Mutter zu den Geißlein spricht, schließt ab die Tür und öffnet nicht. Bis ich das Futter hergebracht, nehmt vor dem Wolf euch gut in Acht. Ach Mutter, lass die Sorge sein, wir lassen niemanden herein. So gaben sieben gleich ihr Wort, und ruhig geht die Mutter fort. Kaum ist die Mutter fort von hier, da klopft der Wolf, macht auf die Tür. Die Geißlein aber rufen schlau, du bist der Wolf, deine Stimme ist rau. Der Wolf läuft hin zum Krämer schnell, frisst Kreide, dass die Stimme hell wie Geißleins Mutter nun erklingt, und so sich ein Tritt er erzwingt. Doch all das ist dem Wolf missglückt. Die Geißlein hatten schnell erblickt die schwarze Pfote an der Tür, drum sehen wir den Wolf nun hier, mit weißer Pfote kommt er an, vom Bäcker und vom Müllers Mann. Am Geißenhaus der Bösewicht die Pfote zeigt und dazu spricht, macht auf ihr lieben Kinderlein, vom Walde kommt die Mutter heim. Die Geißlein glauben ihm aufs Wort und öffnen auch die Tür sofort. Doch weh, der Wolf, ist das ein Schreck! Schnell suchen alle ein Versteck. Doch schneller ist es Wolfes Gier, sechs Geißlein gleich verschlingt er hier. Und als die Mutter kommt nach Haus, oh weh, wie sieht die Stube aus! Von ihren Geißlein keine Spur, nur eines steckt hier in der Uhr. Inzwischen unterm Baum versteckt, hat sich der Wolf zum Schlaf gelegt. Die Geiß sieht seinen Bauch sich regen, vielleicht sind drin noch all am Leben. Schnell wird die Schere hergebracht und ratsch am Bauch der Schnitt gemacht. Und froh und glücklich, ei der Daus, springt Geiß und Geißlein flink heraus. Und ehe noch der Wolf erwacht, wird Stein um Stein herangebracht, der Bauch gefüllt, so gut es geht, und schließlich wieder zugenäht. So kommt der Wolf nicht schlafen mehr, der Durst wohl plagte ihn zu sehr. Und nun er läuft, wird's ihm ganz dumm, ihn rumpelt und pumpelt's im Bauch herum. Und wie er sich beugt übers Brunnengestein, da zieht's ihn hinab, und so plumpst er hinein. Die Geißlein aber tanzen jetzt froh und singen Juchheiser und Holdrio. So klingt es bis abends, die Sonne wird rot, der Wolf ist tot, der Wolf ist tot.